Das sind die besten Chuck Norris-Witze aller Zeiten. Der Schauspieler Chuck Norris gilt wegen seiner Rollen als unbesiegbarer Actionheld. Über ihn gibt es viele witzige Sprüche und Means. Zum Geburtstag des Kultstars am 10. März präsentieren wir die besten Chuck Norris-Witze aller Zeiten. Chuck Norris feiert seinen Geburtstag nicht. Sein Geburtstag feiert ihn. Chuck Norris ist keinen Honig, er kaut auf Bienen. Chuck Norris läuft die 100 Meter in einer Sekunde. Er kennt eine Abkürzung. Chuck Norris bringt Zwiebeln zum Weinen. Chuck Norris kennt die letzte Ziffer von Pi. Chuck Norris darf während der Fahrt mit dem Busfahrer sprechen. Chuck Norris kann ein Feuer entfachen, indem er zwei Eiswürfel aneinander reibt. Chuck Norris kann schneller stehen, als andere rennen können. Chuck Norris benutzt keine Augentropfen. Er benutzt Tabasco. Er beherrn. Chuck Norris está in der Anfeind. Chuck Norris. Chuck Norris. Chuck Norris.